Hallo, hier ist die Petra von Petras Bastelnews und heute zeige ich mal, wie man so einen Vogel anmalt. So, wir fangen jetzt erstmal an. Wir nehmen jetzt ein Weiß in das Orange mit rein ein bisschen und machen ihn da oben mal so ganz hell. So dass er da nur so ein bisschen ist. Da in die Augen müssen wir ein bisschen aufpassen. Die Farbe gut verstreichen wir fast ein bisschen viel. So dass der da so ein bisschen hell wird. Zeige ich jetzt eine neue Farbvariante. Ihr könnt es natürlich in alle Farben ummalen, das ist überhaupt kein Problem nicht. Das machen wir jetzt einmal bis da runter. Da gehen wir jetzt her und werden wir dann ein bisschen mehr ins Orange reingehen. So, die Füße gehen wir natürlich jetzt in der Variante nicht orange machen, weil sonst sieht man es nicht mehr. Die machen wir dann Weinrot. Das wir erstmal darüber und dann machen wir unseren Schnabel auch gleich noch orange, wenn wir es schon haben. So, da tue ich jetzt wieder Tropfen Weiß dazu. Mache da mal so einen hellen Schatten rein. Da unten müssen wir nochmal drüber gehen. Ein bisschen rausgemalt, das geht gar nicht. Da können wir jetzt einmal Weiß hergehen und können wir da jetzt zum Beispiel nochmal ein bisschen so ein bisschen Straffierung reinmachen, dass da noch ein bisschen die Federkleid. Und jetzt nehmen wir Weinrot, dann machen wir die Flügel erstmal Weinrot. Ich habe jetzt einen Pinsel gar nicht ausgewaschen, weil dann ist noch ein bisschen so orange mit drin und das schaut nichts. Weil dann wird er nicht so uni. Aber das ist einmal so meine Lieblingsfarbkombi von den Vogel. Auch zu den Ollchen kennt ihr es zum Beispiel auch gut. Das ist eine schöne Ollchen-Kombi. So, dann machen wir unsere Füße noch. Einmal da. Ihr könnt natürlich auch Namen draufstellen, könnt es euch als Namensschild machen. Christine zeigt euch einmal nochmal. So, bis daher, da müssen wir jetzt ein bisschen aufpassen. Und dann gehe ich her unter den einfach jetzt einmal da nochmal so Weinrot reinschattieren. Immer außen über die Kante schattieren, das ist wichtig. Wenn ihr das macht, ganz dünne Farbe auf dem Pinsel haben, dann geht das super. So, jetzt nehmen wir gleich da den feinen Pinsel und den wir da jetzt mit dem Weinrot da oben gleich mal die Augenbrauen noch absetzen. Das mache ich jetzt auch gar nicht in einer anderen Farbe, weil das passt jetzt da ganz gut dazu. Immer da ein bisschen die Backerl noch absetzen. So, und da beim Schnabel gehen wir auch einmal rüber, dass das noch ein bisschen einen Kontrast kriegt da. Dann setzt sich der besser ab. Da noch. Da oben ein bisschen her. So. Dann nehmen wir uns für die Augen nehmen wir jetzt wieder unseren weißen Posca-Stift, machen erstmal die Augen weiß. Könnt ihr jetzt natürlich auch mit Acrylfarben machen, das ist überhaupt kein Thema. So, unser Vogel, den ich mache jetzt eigentlich immer keine bunten Augen, sondern ich mache immer schwarz. Weil dann schaut das schön aus. Jetzt ein feiner Pinsel, ein bisschen schwarz drauf. Oder auch noch. Und dann könnt ihr jetzt zum Beispiel mit dem Schwarz auch da das Federkleid noch ein bisschen absetzen, wenn ihr wollt.
Dann schaut er schon gleich ein bisschen pfiffiger. Der Kerl, dann hat es da auch noch ein bisschen Schattierung drin. Und dann machen wir ihm noch 2 Augenpunkte rein und dann ist er schon fertig. Beim nächsten Mal zeige ich euch dann, wie man den mit auf der Seite ummalt. So, da unten können wir ein bisschen weniger. So ein bisschen die Nase noch heller machen. Gell? Bis zum nächsten Mal, eure Petra.